Eure Bremse quietscht und ihr wollt wissen, woran es liegt. Das einfachste ist Verschleiß. Das ist eher ein metallenes Knirschen, ne? Wenn Metall auf Metall kommt. Das hört man eigentlich relativ deutlich. Eine quietschende Bremse kann viele Ursachen haben. Die einfachste ist Verschmutzung der Bremsscheibe. Das heißt, wir haben vielleicht Öl vom Ketteöl und so weiter nicht aufgepasst auf die Bremsscheibe bekommen. Der Bremsbelag saugt das Öl auf und es fängt an zu quietschen. Das zweite ist falsches Einbremsen oder falsches Bremsverhalten. Eigentlich eine häufigsten Ursachen: der Bremsbelag verglast, er wird hart, zwei glatte Flächen aufeinander erzeugen ein Quietschgeräusch. Deswegen ganz wichtig, bei einer Bremse lieber kurz und beherzt in die Bremse gehen, als schleifen zu bremsen. Sorgen dafür, dass die Bremse sehr heiß wird und es eben zu dieser Verglasung kommt. Das erkennt man schon mal relativ gut an den Bremsscheiben. Zum einen sieht man dann wirklich, dass ein schimmernder Film auf der Bremsscheibe entsteht oder halt auch eben Verfärbung durch extreme Hitze können darauf hindeuten. Diese kann man natürlich versuchen runterzuschleifen. In den meisten Fällen ist die Verglasung aber dann so weit fortgeschritten, dass wir am besten den Bremsbelag zur Scheibe austauschen. Noch eine Ursache, die natürlich passieren kann, wenn ein billiger Bremsbelag verbaut, ein No-Name-Produkt. Auch dieses kann eine deutlich höhere Geräuschentwicklung haben. Deswegen da bitte auch mal drauf achten, nehmt hochwertige Bremsbeläge. Genauso kann es aber auch sein, wenn ihr eine Verölung habt, wenn zum Beispiel die Bremsanlage undicht ist. Das merkt ihr aber natürlich dann auch, dass der Bremsdruck nachlässt oder sich hier eben wirklich ein kompletter Ölfilm bildet. Dann natürlich bitte Fachwerkstatt aufsuchen und den Bremssattel tauschen lassen.